Ich habe da jetzt wohl richtig ein Fass aufgemacht mit den Vorgängern Silvester hier in Köln. Am 31.12.2015 habe ich gearbeitet in einem 5-Sterne-Hotel genau gegenüber vom Dom. Als ich da angefangen habe zu arbeiten, habe ich gedacht, ja, ich hatte einen entspannten Abend mit sehr gut situierten Menschen. Die Karten haben so ab 300 Euro aufwärts gekostet. Es waren alles Gäste so ab 40 Jahre drin. Plötzlich gegen 21, 22 Uhr ging es los, dass schon auf dem Gelände außen, das mit dem Hotel nichts zu tun hatte, eine Messerstecherei war, wurde einer schwer verletzt, Krankenwagen war da, Polizei, und dann eskalierte das Ganze. Die Menschen, die wir vor 3 Monaten noch mit Teddybären und Wasserflaschen in München am Hauptbahnhof empfangen haben, haben angefangen auf den Dom zu schießen, angefangen auf die Bereitschaftspolizisten zu schießen, die dann mit Helmen auf die Domplatte mussten, um diesem ganzen Gewaltpotenzial Einhalt zu gewähren. Gestandene Polizisten haben zu mir gesagt, die haben das noch nie erlebt. Das waren bürgerkriegsähnliche Zustände. Keiner hat darüber berichtet. Im Laufe des Abends kamen immer wieder Frauen zu mir, die gefragt haben, ob sie bei mir stehen bleiben können, damit ich auf sie aufpasse. Ich wusste gar nicht, was es geht. Ja, sie werden verfolgt von den und den Personen. Die wollten dann auf mich los. Habe ich sie weggeklatscht, muss ich euch ganz ehrlich sagen, weil ich habe das noch nie erlebt. Ich habe mir gedacht, das wäre so eine rechte Propaganda. Aber das war alles echt. Später am Abend kam es dann zu weiteren Ausschreitungen. Da haben sie Typen auf dem Boden den Kopf eingeschlagen, der lag drauf, mit dem Fuß drauf. Bereitschaftspolizisten kamen, wir sind eingeschritten und die waren dann circa 1,5 Stunden gefesselt. Es kam aber kein Gefangenentransport, weil erstens waren keine da zur Verfügung, weil alle belegt waren und die Zellen in den umliegenden Aufnahmestellen vom Gewahrsam der Polizei waren total überfüllt. Dann mussten die Polizisten die Straftäter gehen lassen, die sich dann vor das Auto gestellt haben, Fuck the Police geschrien haben und auf die Windschutzscheibe des Polizeiwagens gespuckt haben. Die Polizisten hatten keine Handhabe, irgendetwas zu tun. Ich kann euch nur eins sagen, ich habe sowas noch nie erlebt und es wird eskalieren. Spätestens an Karneval in Köln wird es hier richtig explodieren. Und ich hoffe, ihr wisst, ich bin kein Rechter oder sonst irgendwas. Ich habe mich immer da rausgehalten. Ich habe immer gedacht, diese ganzen Videos etc., das sind alles so rechte Publikationen von Pegida-Gruppen, bla bla bla. Nein, Leute, das war wirklich echt. Mädchen standen zitternd vor mir, bitte, bitte können wir bei dir stehen bleiben. Die haben Angst vor denen, die verfolgen uns die ganze Zeit. Die haben Gäste angepöbelt, angespuckt, die haben die Polizisten angespuckt, die haben Leute auf dem Boden liegend mit dem Fuß auf den Kopf getreten. Die Polizei konnte nichts machen, die waren 1,5 Stunden, haben sie auf Gefangenentransporte gewartet, da waren keine da. Auf anderen Stellen hat es richtig gebrannt, da mussten die hinrennen, konnten aber nicht hin, weil sie die bewachen mussten und auf den Gefangenentransport warten. Also ich kann euch nur sagen, ich wünsche für 2016 wirklich Frieden auf der Welt und vor allem auch in Deutschland. Euer Ivan.